Im Fall, ich bin der Hampe von Kleinhünigen und muss euch leider berichten, ich muss auf die Fasnacht krankheitshalber das mal voll verzichten. Drum auf der Gass mit meinen Schnitzelbank sehst mich mitnichten, dafür kannst mich im Nest beim Schnitzel Geschichten dichten sichten. Schauen. Losen. Im Fall, die Schnapsidee, das hat man gesehen, die hat keine Chance gehabt. Wir wollen nicht fünf Regierungsräte im schönen Basel haben. Gewonnen hätte ich garantiert, das ist nicht übertrieben. Mein super Vorschlag, wir verzichten grad auf alle sieben. Schauen. Losen. Im Fall, der Alain Berset hat nichts gewusst und hat nichts können wissen. Er weiss nichts, hat keine Blasse und lässt gewisses Wissen missen. Er weiss einfach gar nichts, doch er hat zum guten Glück alles, was er wissen muss, jeden Tag im Blick. Schauen. Losen. Im Fall, ich habe eine neue Freundin, sie ist Leonie von Laufen. Als ihre Hobbys hat sie Shoppen, Lädeln und Kaufen. Jetzt ist sie grad auf Shoppingtour und ich wart und wart auf meine neue Freundin und auf meine Mastercard. Schauen. Losen. Im Fall, der Helge da, das muss ich zugeben, du, da ist mir geroten. Der bringt schon rein als Spitzenkunst eine ganz besondere Note. Er liegt daheim im Safe, denn sonst das wäre ein blöder Mist. Klebt am Ende am Helge da ein Umweltaktivist. Schauen. Losen. Im Fall, das Schwinger und das Alperfest im Kanton Sebentopf. Das endet finanziell in einem bösen Hosenlupf. Was Baselbieter da im Baselbiet der Baselbieter bieten, könnte ich sicher auch, ich bin ja selber so eine Niete. Schauen. Losen. Im Fall, man sagt, es geht bergab mit uns, rundum um eine Krise. Es steigen die Ängste und Flüchtlingsströme und Lebensmittelpreise. Das ist schon ziemlich schlimm, doch geht's mir selber gut dabei. Schliesslich habe ich Aktien in der Rüstungsindustrie. Schauen. Losen. Im Fall, ich habe eine neue Freundin, sie ist Helena von Hölsten. Sie hat mir gesagt, in Sachen Sex, der Sex mit mir am tollsten. So sexy, sexy selten, sie will's nur noch mit mir treiben. Ich sei ein Gewinn für die Frauenwelt und die Erde sei eine Scheibe. Schauen. Losen. Im Fall, bereits nach x Jahrzehnt hat die Kirche, wie man das so kennt, sich von ihren vielen pädophilen Priester trennt. Jetzt kommen sie auf Basel und sie gehen an jede Wett, wenn's Tag ist auf den Spielplatz und so oben ins Ballett. Schauen. Losen. Im Fall, da dreht es aus Protest in der Bundeshausbaracke. Die SVP der Rücken zu, mitsamt vor die Backen. Das zeigt sonnenklar, dass sie auch ich als Fäsle schmied. Ob von vorne, ob von hinten, es macht keinen grossen Unterschied. Und allen eine schöne Fasnacht. Tschüss miteinander.